Aha, turdje ya. Der gibt mich ya. Der tickt dissen großen Dealer af. Wahrscheinlich en Dealer. So, der Weg ist weit. Wie in den meisten Fällen, gell? Bei den Twämen normal. Moment. Im Schloof erschlon. Des müssen mer erscht wissen. Was war das? Ich werde euch mit Freuden töten. Wer ist das? Der Renner, vorwärts, Marsch. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Genug! Das hätten wir geschafft. Entdeckt? Von wen? Da gibt's eine Truhe, die kannst du schwingen. Wir könnten natürlich auch die Strafe absitzen, gell, Margaret? Im Gefängnis. Dann dät mer die Kohle sporen. Harry, folgt unserem Ruf, wenn ihr uns für würdig erachtet. Eugendo, unser Anführer, hat uns Freunde, Schluss damit. Der Blödsinn doch. Immer diese Drogensüchtigen. Hängt er da hinten drin? Im Topf. Zombie, wenn ich bitten darf, bissel leise, gell? Der weckt die ganze Ruine auf. Der befallene Depp, geh mal rüber da. Da unten fühlt sich's auch ganz gut. Genug! Woher seid ihr gekommen? Zeigt mir! Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Aufgepasst, Bruder! Vilkas, hinter dir! Aufgepasst, Bruder! Aufgepasst, Bruder! War für sie, gell? Niki. Er spreizt die Beine. Der macht den Van Damme. Pass auf, diese Haschbrüder. Da geht des auf. Der Weg zum großen Meister. Der kriegt noch ein paar gekleistert. Aha. Die hat umgemäht. Geh mit um. Vielleicht meinst du nix. Ja, aber hallo. Geht über mir. Der ist fix. Wirklich jetzt weiter. Breinig. Ballast hab ich 423 von 450. Is noch weit. Ein Stückl haben wir noch. Das wird euch eine Lehre sein. Die Lehre deines Lebens. Velka ist hinter dir. Spot der gar nicht. So hart ist der Typ. Ein starkes Gift. Die Werkstatt. So, was wird in der Werkstatt geboten? Was war das? Jetzt gehört ihr mir. Dieses Ferkel, hat das nicht gedacht. Mehr habt ihr nicht drauf? Ihr könnt es nicht mit mir aufnehmen. Freunde, langsam mit der Sucht. Das wird euch eine Lehre sein. Kistel. Ab und zu brauchst du nicht. Haben wir geschafft. Mein Aufstieg? Was? So zu wünschen übrig. Wird dauern. Wir wollen den Spinner. Das wird euch eine Lehre sein. Ein Diamant, du hier. Zurück im oberen Bereich. Der da rum, oder wie? Was war das? Habt ihr etwas gehört? Hier gestolpert. Babe. Oder Pfeil in die Schnauze. Der meint ungesund. Wer ist da? Nein! Der Sniper-Kater ist da. Besiegen! Der Meister, der rummert. Der Wohnbereich. Mono, wie gehn mir da uff? Der Mann haut um. Da, jetzt sind wir im Untergeschoss. Toll. Spinne, hör du auf. Der Lümmel do unten, der braucht was. Woher seid ihr gekommen? So, du Ferkel. Ihr könnt es nicht mit mir aufnehmen. Halt die Stimme mal up. Bleibt aber nix. Da is oben in die Kiste, gehn mir nimmer. Ich glaab, die loss ich lieber. Oder komm ich da durch? Lohnt sich grad nix. Hätt ich gemeint, da is en Riesenschatz drin. Bei der Bewachung. So, der nächtliche Spaziergänger. Oder eingeschlungen. Nein! Hier drüben! Woher seid ihr gekommen? Haben wir ja auch hin, du. Du mehr Flagge. Gut für meine Erfahrung. Ist da jemand? Böser Wächter. Also, so eine Falle sei. Sicher, ich hätte etwas gehört. Wer lauscht hier? Was war das? So, was sagt denn jetzt? Da hinten. Wahrscheinlich drum, oder? Die sind da drüben. Wie komm ich da um? Und da bin ich gekommen. Der kriecht rum, du. Ausgekrochen. Ihr habt schon verloren. Geh mal da. Ehre sein. Halt die Treppen. Woher seid ihr gekommen? Wir sind immer auf die Fährten. Freunde, wie schaut's aus? Kommt des? Nix Schwein, gell? Das wird euch eine Lehre sein. Die Studierzimmer. Der große Meister, wo ist der? Scheiße. Babe. Was hat er mitgekriegt? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Bitte doch. Die Sphäre von hinten. Das wird euch eine Lehre sein. Sin die stärker geworden oder wie? Kann des sein? Waren schon mal leichter. So, zurück im Untergeschoss. Wer blärt denn da? Jemand noch mitruschen? So, den haben sie da drinnen gut versteckt, gell? Diesen Elfen. Was? Ich wusste. Was? Muss ja mal was Besonderes sein. Aber nicht zuhauen. Da links kurz. Jawohl. Mit beiden Kräften. Geht das nur? Ah, kann nix. So, ich sag mal, da drin is er, oder? Wenn wir Glück haben. Ja, der Ball. Der Kater kommt. Also, ich will nicht davon. Den wollt ich gar nicht anblasen. Der wird entschuldigen. Braucht Trinkpause. Hilft nur Gift wahrscheinlich nicht, oder? Probier's mal aus. Geht, geht. Der wird wundern. So, von die Socken gehaut. Der zappelt da rum. Die Zappelspinne. Das ist ein lässiger Elfe. Vorsicht, Falle! Ja, wer nicht doch. Geh freiwillig. Während Centurio. Kann man das auslösen? Aber die Bocken von hinten. Das hätten wir geschafft. Wir blieben. Milka, dreh dich um. So, geht das mit, oder wie? Okay. Und weiter geht's, jawohl. Mehr Spinnen. Braucht der Vater. Spinne bleibt tot. Hätten wir geschafft. Und der große Meister taucht nicht auf, oder wie? Ein Schlimmerschlingel. Ist da jemand? Wer ist da? Komm, da ist er. Blauer möcht er gar nicht, ja gut. Hauen wir gleich zu. Immer lieber, gell? Warte, lang dazu. Vier gegen einen. Geht schon mal. Halt das. Da schlagen sie wieder die letzte Sau. Geh weg da. Liegt er? Liegt schon. Wo liegt er denn? Eine Holzkette. Nimm mir mit. Ein Stab. Gott, der Schinger. Ja und? Was ist jetzt? Berichten. Mehr war das nicht. Aber bevor wir berichten, werden wir pausieren. Freunde, außer da. Hey, da sind wir wieder. In der frischen Luft. Oder berichten wir gleich, ha? Was sagt er dazu? War ja gleich ums Eck. Katzenbruder, da bin ich wieder. Ja? Die Dämpfe nehmen ab, sind aber noch nicht verschwunden. Atme tief ein. Peryite redet, wenn er es für angemessen hält. Pass auf. Gut gemacht, Sterblicher. Alles ist in bester Ordnung und Orchendor streift in den Gruben umher. Sein Verrat wird bestraft, euer Gehorsam belohnt werden. Eine Marionette werd ich nicht. Und doch habt ihr euch meinem Willen unterworfen. Warum wohl? Umarmt die Ordnung und die unumstößliche Wahrheit, Sterblicher. Lebt wohl. Lebet wohl. Abgeschlossen. Passt schon. Ja? Möchtst du noch was? Wie kann ich euch helfen? Ah, nix. Ja, gut. Dann bis unten sind wir fertig. Ja? Sein Dumpf, den kann ich sich behalten. Okay, Leute, dann würd ich sagen, wir machen eine Pause. Wohlgepflegt. Machen wir die diesmal da herum irgendwo. Wo war denn Solstheim? Das greifen wir das nächste Mal an. Die Reise nach Solstheim. Da was. Das heißt, wir machen Pause in Windhelm. Was? Moment. Die Buben sind da. Da schau ich noch schnell hinter. Meinen Krempel verkaufen. Ich würde, wenn ihr etwas zu trinken sucht, Du brauchst was. Werft einen Blick darauf. Danke, dass ihr hier einkauft. So, die Redekunst verbessert. Der steht dort drin, schön, der Profi. Alles köstlich und Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Mein Meister ist etwas aufbrausend. Ah, dann seid ihr also ein Alchemist. Deine Kohle gefällt mir. Über 900 ist die wert schon mal, siehst du. Weg damit. Bis zum nächsten Mal. Ballast einsparen. Und der Herr Schmied. Ihr. Jedes Mal, wenn ich euch anschaue, wird mir ganz heiß. Der neue Schmied oder wie? Ich bin nicht mehr ganz die Alte, seit Was wollt ihr? Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Irgendwelche Waffen hab ich nicht, gell? Die Schattenkapuze, brauch ich die? Ob ihr eine Rüstung oder eine neue Klinge braucht, Nein. Kommt einfach vorbei. Mach ich alles selber. Bin ein Do-it-yourself-Kater. Pass auf, Leut. Pause machen wir, da erinnert. Da waren wir schon lang nimmer. Im Haus Kertenschein. Denn wenn wir wissen, das ist gemütlich. Bei der Elda. Wenn ihr Lust auf einen kleinen Bissen habt, hätte ich frisch gebackenes Brot und Natürlich. Für heute gehört das Zimmer euch. Ich zeige euch euer Zimmer. Hier entlang. Zeig mal her. Passen in das Zimmer drei Leut rein? Das Zimmer. Ja, gut. Lasst mich wissen, wenn ihr sonst noch etwas braucht. Sind die Flaschen inbegriffen? Jetzt sind wir draußen. Okay, Leute, und dann im Song machen wir da eine Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.